Mache ich die Waffen eigentlich zu Amethysten? Hatte ich vor, tatsächlich. Aber ich erwarte halt, dass wir in 1-2 Monaten übelst die krasse Inflation kriegen werden. Und das heißt, jetzt ist es eigentlich klüger, jetzt verkaufen alles, also Penya schüren. Und wenn die Inflation dann losgeht, dann kannst du dann sowas machen wie craften. Weil ich meine, es sind so oder so Peanuts, aber wenn ich jetzt ein paar Stunden level, sind das 20, 30, 40 Mio, whatever. Und das sind halt ein paar 100 F-Coin. Wenn ich dann aber in 2 Monaten ein paar Stunden level, dann sind das nur noch 50 F-Coin. Also dann mache ich das doch lieber so, dass ich jetzt eher verkaufe und dann die Amethysten quasi später. Also, es macht so oder so keinen großen Unterschied. Aber jetzt gerade wollte ich tatsächlich eher Penya horten und erstmal gucken, wie es mit der Inflation wird. Aber mal schauen. Kommt auch darauf an, wie viel ich level, weil wenn ich jetzt wirklich jeden Tag da in Coral Island level, dann könnte man schon ein paar Amethysten sammeln. Das geht ja eigentlich schnell. Wobei ich immer noch, also ich habe das nur ganz am Anfang gemacht mit Amethysten, als das Update neu war, also New Horizon. Und ich muss sagen, also kann mir das irgendjemand beantworten? Gibt es da wirklich eine sichere Antwort? Ich weiß es nicht. Aber ich hatte immer das Gefühl, und ich habe das gleiche gemacht wie bei Diamonds. Also ich habe quasi Waffen beim Leveln gesammelt und ich habe immer die cleanen Waffen beim NPC verkauft, weil du bei cleanen Waffen ja nur plus 5% Chance auf einen Amethyst oder Diamond, Edelstein hast. Und habe nur die geplusten, also die Waffen, die auch direkt geplust, gedroppt sind, nur die habe ich auch verkauft. So. Habe ich auch benutzt zum Craften von den Diamonds, beziehungsweise Edelsteinen. Und bei den Diamonds hat es ziemlich gut funktioniert, wenn du so ein ganzes Inventar voller Waffen für Diamonds hattest, dann. Ich meine, ja, es lief immer mal wieder auch schlecht. Es gab immer die Ausnahmefälle. Aber normalerweise so, ich sag mal, so ein standardmäßiges volles Inventory, was sind das so 50 Items vielleicht, hast du immer Minimum 2 bis 5 Diamonds gehabt. Wenn es gut läuft, auch mal 12 oder so. Im allerschlimmsten Fall wirklich mal keinen, aber das kam so gut wie niemals vor eigentlich. Wirklich einmal im Monat vielleicht, wenn du jeden Tag das gemacht hast. Und bei den Amethysten war es aber so, ich habe das 10-mal gemacht und ich ging 5-mal leer aus. Und ich habe genau das gleiche gemacht wie bei Diamonds und ich bin einfach 5-mal oder so leer ausgegangen. Und ich habe literally gesagt, wenn ich jetzt wieder leer ausgehe, mache ich das nie wieder, weil ich fühle mich komplett verarscht. Crafte oder zerstöre 30, 40, 50 Waffen, kriege keinen einzigen Amethysten. Amethysten waren damals sogar weniger wert als Diamonds. Und du saßt einfach nur da und hast dir gedacht, ja moin, werde ich jetzt eigentlich komplett verarscht. Also, und seitdem habe ich es nie wieder gemacht. Also, deswegen, also ich meine, gut, meine Sample Size ist halt, ich habe ungefähr, keine Ahnung, wahrscheinlich legit 2000 Diamonds auf diese Weise gecraftet und nicht mal 20 Amethysten, also meine Sample Size ist zugegebenermaßen nicht so groß. Aber es lief halt so schlecht, ein paar Mal so schlecht, dass ich dann einfach keine Lust mehr hatte. Ist ja, glaube ich, verständlich. Wenn du das Gefühl hast, dass du gescampt wirst, dass du dann nicht unbedingt weitermachst. Gut, das ist bei Flash-Spielern gar nicht so klar, dass sie das verstehen, weil Flash-Spieler sind ja grundsätzlich glücksspielsüchtig. Da ist mit Vernunft meistens nicht viel zu erreichen. Aber ich hatte dann einfach keinen Bock mehr. Deswegen hatte ich immer das Gefühl, dass die, also wie gesagt, es ist wahrscheinlich nicht so, also ich weiß es auch nicht, ist ja nur ein subjektives Gefühl, subjektive Wahrnehmung. Aber ich hatte immer das Gefühl, dass die Wahrscheinlichkeit, Amethysten herzustellen, niedriger ist als von Diamonds. Auch wenn ich weiß, dass es keinen Sinn ergibt und so. Also wenn überhaupt, müsste sie eigentlich sogar höher sein, weil ja die Crafting-Rate quasi niedriger ist. Also eigentlich wäre es echt cool, wenn du wenigstens, also weil die Crafting-Rate bei Amethysten ist ja so ultra bad oder bei Herneswaffen. Eigentlich wäre es echt cool, wenn sie es so gemacht hätten, dass dafür die Amethystenrate höher ist. Also ich weiß gar nicht, was die, na gut, wobei, die Base Rate könnte man einfach erhöhen. Ja gut, wobei, die könnten eigentlich einfach alles verdoppeln, bis plus 5 halt quasi. Oh ne, bis plus 4. Nee, bis plus 5, passt schon. Dann könnten sie es so machen, dass du quasi sau viele Amethysten bekommst, oder doppelt so viele Amethysten wie Diamonds. Und, oder sogar mehr. Und dann
wäre zwar immer noch die Crafting-Rate scheiße, aber da ist zumindest sehr viel mehr Versuche. Grundsätzlich. Also quasi, dass du ab +4 schon garantiert einen Amethyst bekommst. Bei +3 hast du 40% statt 20. Bei +2 hast du dann 20% statt 10. Und bei +1... Nee, Schwachsinn. Na, egal, ihr wisst, wie es ist. Ich habe mich gerade fett verrechnet. Auf jeden Fall irgendwie so. Das wäre actually cool gewesen, wenn sie das gemacht hätten. Haben sie natürlich nicht. Wieso greift die nicht an? Also das wäre noch eine Möglichkeit, wie man noch diese grundsätzlich ultra schlechte Crafting-Rate ein bisschen ausgleichen könnte. Und du hast gesehen, dass die besseren Amethysten für 350 verkauft werden. Also die ersten, die ich gesehen habe auf Boroding, als noch FEC lief, waren sogar 600. 5 bis 600, ich glaube 599. Aber das Problem bei den Dingern ist halt, die Crafting-Rate liegt ja bei 2 bis 3%. Also 2% mit Shining PD 6 und 12. Mit 12 ist es 3%. Gestern Abend auf Boro für 3,50. Ja, okay. Ja, dann sind sie schon krass günstiger geworden, aber das ist auch das Problem. Weil die Crafting-Rate, wie gesagt, startmäßig gut, bei denen würde niemals, also bei denen würde jeder nur Shining Powder S12 benutzen. Also diese 2 bis 3% ist Schwachsinn. Du dachtest bei 5 bis 6? What? Nee. Also erst hat ein Moderator gesagt, es ist 3 bis 4. Das hat sich dann aber als Bullshit rausgestellt, es ist 2 bis 3. Also 5 bis 6, keine Ahnung, wo du das gehört hast. Also es hieß erst 3 bis 4, aber es sind actually 2 bis 3. Also 2 mit, wie gesagt, schlechteren Power Dice und 3 mit besseren Power Dice. Aber wie gesagt, diese 2% sind sowieso irrelevant, weil wenn du 300 Mio oder 350 Mio für so einen Amethysten ausgibst, würdest du ja niemals dann mit dem schlechteren. Also imagine, du gibst 300 Mio aus und craftest dann nicht mit Shining Power Dice 12. Also da müsstest du ja wirklich, also das wäre ja mal extrem dämlich, dieses 1% nicht noch mitzunehmen. Und, genau. Und das ist aber trotzdem ein Problem, weil das heißt, ja, im Schnitt brauchst du dann immer noch 33 Tries für eine Herneswaffe oder Erwartungswert wäre, erwartungsgemäß wären es 33. Und rechne mal 33 mal 350, da bist du bei 11,5 Milliarden. Das lohnt sich nicht. Nicht mal, wenn du reinlagst, lohnt sich das. Selbst wenn du es bei 20 schaffst, hast du immer noch 6 Milliarden gezahlt. 7 sogar. Also, diese Preise von den Brilliant Amethysten, das, worauf ich eigentlich hinaus will, ist, dass die sich erstmal noch fangen müssen. Wobei ich persönlich, ich habe mir die Dropraten angeschaut und die sind eigentlich schon ziemlich selten. Also ich finde 350, dafür, dass das Update ja gerade mal etwas über eine Woche her ist, muss ich sagen, finde ich 350 tatsächlich relativ günstig. Also, wie gesagt, ich habe sie schon für 500, 600 gesehen am Anfang. Wenn sie jetzt 350 sind, könnte es sein, dass es in 2 Wochen nur noch 250 sind. Und in 1, 2 Monaten sind es vielleicht nur noch 150. Ich meine, bei 150 mal 33 bist du immer noch bei 5 Milliarden. Also es ist immer noch ziemlich teuer. Und es ist ja Glücksspiel. Es kann immer schief gehen. Keiner garantiert, dass du mit 33 Erfolg hast. Also, ja. Vor allem, ich habe erst auf FEC, vielleicht hast du es ja gesehen, auf FEC mit Shining Powder ist 12 Bloody Waffen craften. Hat man ja, glaube ich, auch eine 3% Chance. Und da ist es so, dass ich es nicht geschafft habe. Und davor hatte ich ja schon über 400 Tries mit 2%, 2,5%, wo es auch nicht geklappt hat. Das heißt, wenn dir das bei Brilliant Amethyst passieren würde, selbst wenn du nur 100 Mio each zahlst, dann wärst du bei 45 Milliarden ohne Waffe. Also es kann immer alles passieren. Also selbst das würde ich persönlich nicht machen. Aber wie gesagt, wenn jetzt dann mal die Inflation und so für eine clean, eben für eine cleane Waffe. Ja, das ist ja das, worüber ich mich immer aufreg. Ich sehe ein, dass die Waffen teuer und gut sind, also teuer sind, weil sie selten sind und weil sie gut sind. Aber was mich so aufregt, ist ja wirklich, dass das immer für cleane Waffen diese Preise verlangt werden.
Das ist das, was mich aufregt. Weil das wirklich teure... Ja gut, ich meine, du kannst natürlich immer Glück haben. Aber das, was ja eigentlich wirklich teuer ist, ist ja das Rerollen. Das kann dich ja nochmal richtig zerstören. Und das Ulti plus 5 machen. Wobei man zugeben muss, Ulti plus 5 braucht man jetzt nicht unbedingt. Also, Ulti plus 4 und Ulti plus 5 wird sich kaum was nehmen. Aber rein theoretisch würdest du es halt auch haben wollen. Und auch da kannst du so heftig auf die Fresse fliegen. Da gibt es auch Leute mit, die über 100 Oris reingebuttert haben. Und was sind 100 Oris? Das sind auch 6 Milliarden. Oder so. Also ich glaube, Oris 60 Mio roundabout. Bisschen mehr, bisschen weniger manchmal. Eher mehr wahrscheinlich momentan. Das heißt auch nochmal 6 Milliarden für plus 5. Wenn du Pech hast beim Rerollen, brauchst du mindestens 10 Rerolls für beides, Bonus und Base-Stats. Das heißt auch nochmal 15.000 F-Coin sowas. Was dann auch nochmal ein paar Milliarden sind. Dann steckst du in die cleane Waffe, für die du etliche Milliarden ausgegeben hast. Steckst du dann nochmal 10 Milliarden rein. Und dann ist die nicht mal 10 Milliarden wert wahrscheinlich, je nach Waffe. Also das ist schon echt verrückt eigentlich. Das ist einfach nur krank. Deswegen bin ich ja so harter Gegner von allem momentan irgendwie. Level up, baby, let's go. Level up, baby, let's go.